Dringen Sie in das Dorf ein. Wo is denn das Dorf? Hier ist nichts. Moment einmal, das Seil da. Jetzt, wenn ich den da oben umniet, dann wird uns der anner mit, das irgendwie, ja, wird das mitkriegen. Ich probier's mal. Auf mich wird geschossen. Ja, siehst das? Vielleicht so? Der is auf jeden Fall wickert. Die stehen aber überall. Was machen denn die alle da? Ich glaub, dass wir die ausknipsen müssen. Hier liegt ein Toter. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Schusssichere Weste anlegen. Alarmstufe 1, Sam. Du darfst nicht entdeckt werden. Sei vorsichtig, Fisher. Tarnung ist das A und O bei dieser Mission. Ah ja, is ja grad im Moment nicht anders gegangen. Da haben wir einfach mal mit brachialer Gewalt da durch müssen. Jetzt, Moment, jetzt müssen wir grad da um. Ich bin im Lager. Dein Kernziel bleibt Sadono. Er ist im Lager. Wir müssen ihn ausfindig machen und uns an ihn ranhängen. Denk dran, er darf dich nicht entdecken. Pandora Tomorrow? Sieht so aus. Wir konnten seine täglichen Kontrollanrufe nicht von hier aus anzapfen. Also musst du rein und ein bisschen Licht ins Dunkel bringen. Für Sadonos Leute gilt Fifth Freedom, aber lass dich nicht blicken, bevor du den Anruf hast. Infos auf deinem OPSAT. Okay, wir müssen Sadono verfolgen. Da is er schon. Wie geht's? Den Umständen entsprechend. Alles läuft bestens. Da lauft er noch rum. Wir müssen praktisch grad da um. Aber wenn wir das tun, dann sieht er uns. Vielleicht sollten wir den Herrn einmal überreden. So zum Beispiel. Und werfen den dann mal da ins Gras rein. Da kann's Muni geben, oder? Sei vorsichtig. Wir werden Ja, das war ja wieder ganz toll. Jetzt kommt komischerweise keiner. Können wir denn unten entlang gehen? Wart genauso gut. Was ist das? War wohl nichts weiter. Da schleicht uns schon einer nach, ey. Irgendwelche Schwierigkeiten? Sicher. Sadono ändert den Eingangscode zweimal täglich. Er schreibt ihn nicht auf, sondern teilt ihn mündlich seinen drei Offizieren mit. Also schnapp ich mir einen und bringe ihn zum Reden? Nein, geht nicht. Wir dürfen Sadono nicht so in Panik versetzen, dass er seinen Anruf vergisst. Benutze die Haftkamera, um die Unterhaltung mitzuschneiden. Einzelheiten auf dem Opcent. Na, das hört sich ja super. Du kannst die Haftkamera benutzen, um den Code herauszufinden. Wie läuft's? Machen wir mal. Sehr gut. Wir liegen vor dem Zeitplan. Bei was? Dem Produkt. Wir treffen uns heute Abend. Wie jetzt? Das war alles, eh? Nochmal. Irgendwelche Schwierigkeiten? Sicher. Sadono ändert den Eingangscode zweimal täglich. Er schreibt ihn nicht auf, sondern teilt ihn mündlich seinen drei Offizieren mit. Also schnapp ich mir einen und bringe ihn zum Reden? Nein, geht nicht. Wir dürfen Sadono nicht so in Panik versetzen, dass er seinen Anruf vergisst. Benutze die Haftkamera, um die Unterhaltung mitzuschneiden. Einzelheiten auf dem Opcent. Du kannst die Haftkamera benutzen, um den Code herauszufinden. Wie läuft's? Sehr gut. Wir liegen vor dem Zeitplan. Bei was? Dem Produkt. Wir treffen uns heute Abend. Ich möchte die Verteilung der Waffen überprüfen. Ich werde da sein. Was machst du, Fischer? Die Du kannst die Haftkamera benutzen, um den Code herauszufinden. Wie läuft's? Sehr gut. Wir liegen vor dem Zeitplan. Bei was? Dem Produkt. Wir treffen uns heute Abend. Ich möchte die Verteilung der Waffen überprüfen. Ich werde da sein. Also einen Code hat der jetzt aber noch nicht ausgesprochen, oder? War's das schon, oder wie? Was ist das? Sei vorsichtig. Wir werden Kapier ich im Moment noch nicht. Wie läuft's? Sehr gut. Wir liegen vor dem Zeitplan. Bei was? Dem Produkt. Wir treffen uns heute Abend. Ich möchte die Verteilung der Waffen überprüfen. Ich werde da sein. Gut. Der Code für das Hauptquartier lautet heute 1492. Kannst du dir das merken? 1492. Alles klar. Gut. Am Ende des Dorfes gibt es ein Kolonialgebäude, von dem aus man das Lager überblicken kann. Dort tätigt Sadono seine Pandora-Tomorrow-Anrufe. Du musst dort sein, um ihn anzuzapfen. Folge ihm. Okay, also der Code war 1491. 1492. Und den Herrn da vorne. Knipsen ma aus. Dann macht uns der keine Probleme mehr. Ja, müssen wir jetzt aa do eini? Oder gehen wir außen rundum? Gehen wir mal da durch. Ah, da sind sie schon. Oder wo geht's denn da hin? Da ist etwas. Was haben wir denn jetzt? Die Amis sind hier. Also, oben gehen wir vielleicht doch nicht entlang. Das war nicht so gut. An das kann ich mich gar nicht mehr erinnern. Jetzt müssen wir da rein, oder? Ist da einer? Wir könnten aber da entlang. Wie geht's? Ich mache mir Sorgen. Jetzt haben wir Sadono mit der Kamera umgeschossen. Das war vielleicht nicht so geplant. Ich mache mir Sorgen um unsere Männer. Warum? Ich will nicht, dass sie selbst die Ware nehmen. Kann ich mir nicht vorstellen. Sind alles gute Jungs. Sicher. Wir machen heute Nacht mal eine kleine Stichprobe. Verstanden. Heute lautet der Code für das Hauptquartier 1492. Verstanden? Ja. Gut. Schon wieder? Ich glaube, ich sehe was. Ich greife den Gegner. Sicher. Das war nicht so elegant. Bewegung! Hier ist ein Eindringling. Ja. Haut nicht so hin. Das ist aber lästig, oder? Immer kommt der da irgendwie angescheißert. Das machen wir jetzt kurz und schmerzlos. Und dann war's das. Warum ist es da so hell? Da widder so en Datastick, den ma nit brauchen. Haftkamera, nemme ma mit. Die anner könne ma aa noch mitnemme. Die is da rumgelegen. So, Wauzi. Tut mir leid. Muss hingerichtet werden.